Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Einen wunderschönen guten Morgen wünscht Ihnen Alexandria Pfeiffer aus Bockenheim. Liebe Zuhörer, dieses Lied ist für mich ein ganz besonderes Lied. Nach einer schwierigen Zeit, in der mich mein Rheuma fest im Griff hatte und ich kaum eine Runde ums Haus schaffte, alle Medikamente ausgetestet waren und keines mehr half, kam ein neues auf den Markt. Und in der Klinik riet man mir dringend dazu, es zu testen. Nagende Ungewissheit, Angst vor den Nebenwirkungen ließen mich zweifeln. Aber mit all den Schmerzen und Einschränkungen wollte ich auch nicht mehr leben. Also gab ich mein Einverständnis und vertraute auf Gott. Ein halbes Jahr später war ich auf dem Jakobsweg. Es war nicht immer einfach, aber nach 280 Kilometern hatten wir Santiago de Compostela erreicht. Mein erster Weg führte mich in die Kathedrale, in der gerade ein Gottesdienst stattfand. Und dort sang eine junge Nonne dieses Lied. Und ganz ehrlich, ich heulte und heulte. Denn hatte ich nicht allen Grund, meinem Gott aus ganzem Herzen zu loben? Was hatte er mir alles Gutes getan? Das kam mir jetzt erst so richtig in den Sinn. Wie oft schon hatte er mich auf Adlersfittichen sicher geführet. Hast du nicht dieses verspüret? Es heißt nicht, hast du es nicht erkannt. Spüren sollen wir es in unserem Herzen, davon bewegt sein, ja erschüttert werden. Der Glaube ist eine Herzensangelegenheit. Wir werden von Gott wie auf Adlersflügeln über die Tiefen finsterer Täler getragen. Spüren wir es nicht? Wir dürfen auf eine sichere Führung vertrauen. Auch wenn zeitweise der Boden wegrutscht und ein Absturz in die Unendlichkeit droht. Weil Gott mein und dein Licht ist, vertrauen wir dem, der wie ein wunderbarer König regiert, der dich auf Adlersflügeln trägt, der dich erhält, der dich mit großer Kunst geschaffen hat, der dir Gesundheit verliehen, der dich freundlich geführt, der dich in so mancher Not in Schutz genommen, der dich in deinem Leben gesegnet hat, der dich liebt, indem er zu dir steht, mit dir geht und dich in deinen Ängsten begleitet. Du brauchst dich nicht zu fürchten. Deshalb, meine liebe Seele, lobe den Herrn. Beten wir. Gott, du Liebhaber der Musik, singe mir dein Lied von Liebe und vom Leben, von Freude, von Trost und von Hoffnung, dass ich mitsummen kann und langsam hineinwachse ins Vertrauen. Und lass mich dann meine eigene Melodie finden, die unverwechselbar zu mir gehört und mein Leben wird. Es segne uns der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.